Nee. Maar ich wollte teilen mal darin leid. Was auch fertig gut von Reviewen. Und ich will schon viel roter Schwert, alles gehört mir schon nach kein von der Silvertech Reihe gehört. Gut, ich von einem Kollegen, von dem ich auch heute eine Präsentationsplatte gut tun. Wenn ich heilo den Huntsman gut. Ein Huntsman kann ich drehen. Den fand ich für mich das ideal EDC-Messer. Mit großer Klinge. Radierklinge. Mit enger Seetrop. Mit enger Scheier dran. Die üblich verdächtig. Den Dosenöffner. Und der Kapselheber. Den Tibuscher. Mit engem Lachei für sich eng. Nulken dran zu machen, hun ich schon nicht dran gemerkt, mir das könnt aber noch. Und mit der guter klassischer Stechschnee-Bohröl. Dann natürlich auch mit dem, was ich eigentlich relativ nicht so nützlichen Gerät fand, mit dem Haken. Ja, ohne Mensch da gehört. Weil da auch gut aus, von den schon fest stricken. Also natürlich habe genug Möglichkeiten zu bewohnen, kann benutzen, aber nicht wie das, wo eigentlich geduld das hier Paket. Zahnstocher aus dran. Und ein Perset. Es war wirklich flott an der so silberischer Färfei. Das gesagt eigentlich nicht so oft. Wie schon gesagt, das ist immer ein bisschen aufgehauen. Ich fand wirklich, wenn du mein Gericht so in der Hand wird, gesagt ganz flott aus. Weil das eigentlich durchsichtig. Und da wird das da gesagt, eben auch, wo ein Summe gebaut ist. Das fand richtig schön. Und mit der Präsentierfläche, das passt doch gut. So, gut, merci, ciao.